Ich kann's hören, das Heulen und Zähneklappern der Gutmenschen. Als Donald Trump im November gewählt wurde, verfielen sie erstmal in Schockstarre. Das kann doch gar nicht wahr sein, war die erste Reaktion, weil sie sich nicht hatten vorstellen können, dass es Leute gibt, die sich Dinkelbrötchen nicht leisten können oder Hafermilch nicht mögen. Dann haben die Grünlinge sich wochenlang in ihre Doppelmoralblase geflüchtet und gehofft, dass sie übersehen werden, wenn sie nur ganz fest die Augen schließen. Und jetzt kommt das bittere Erwachen. Drüben ist jetzt Schluss mit der diversen Wokerei, Schluss mit illegaler Migration, Schluss mit der Zensur im Internet. Über kurz oder lang wird die große Freiheitswelle samt Nationalstolz über den Atlantik nach Europa schwappen. Der politische Westen steht auf der Kippe. Deshalb die Angst unserer Gutmenschen und der Machthaber.